Du weißt genau, was es bedeutet, wenn ein Betrieb rentabel arbeiten soll. Ich habe eigentlich überhaupt keinen Appetit. Entlassungen, unzufriedene Mitarbeiter, Streiks. Wenigstens eine Kleinigkeit, sonst gibst du noch aus den Latschen. Ich werde die ganze Sache noch einmal überdenken. Vielleicht kann man den Betrieb so umstrukturieren, dass es keine Arbeitsplätze kostet. Ich habe eben den Rest Apfelkuchen in der Küche gegessen. Das hatten wir schon lange nicht mehr. Carla, ich habe mich schon immer für sozialverträgliche Lösungen eingesetzt. Nein, hör doch mal. Die Tat war wirklich köstlich. Ich weiß, aber Frau Kepler frisst dich auf, wenn sie hört, wer ihre Kostbarkeiten geplündert hat. Ist das schlimm? Ja, aber du wirst es überleben. So glücklich habe ich Leonhard schon lange nicht mehr erlebt. Es scheint, das Leben hat ihn wieder. Zumindest klingt es so, als sei er auf dem besten Weg dorthin, ja. Kein Wort zu Vater. Das wird teuer für dich, Kleiner. Oh, hallo ihr zwei. Carla, Vater. Darf man mitlachen? Ach, ich wollte gerade bloß ein paar Anekdoten aus dem Krankenhaus zum Besten geben. Vor dem Essen. Also ich kann auch gerne auf Leonhards Geschichten aus dem Krankenhaus verzichten. Die sind nämlich vor allem eins: unappetitlich. Wisst ihr was? Ihr seid alle kleine Weichen. Sag mal, wie hast du denn deinen Vormittag verbracht? Ich habe einen wunderschönen, feuchtfröhlichen Ausflug gemacht. Scheint dir gut zu tun. Solltest du dir öfter gönnen. Ja, das werde ich auch. Ganz bestimmt sogar. Ich gehe schon. Guten Tag. Ich bin Anne Siebert, Pauls Französischlehrerin. Ist Paul da? Ist Paul da? Pauls Lehrerin? Ich hoffe, es ist nichts passiert. Nein, machen Sie sich keine Sorgen. Ich bin nur hier, weil ich Paul besuchen wollte. Und Sie sind? Entschuldigung, Susanne Brandner, ich bin seine Mutter. Hallo. Ist er denn zu Hause? Ich weiß es nicht, aber ich kann gerne nachsehen. Eine Frage, Frau Siebert. Kommen Sie eigentlich bei all Ihren Schülern persönlich vorbei, um nach ihnen zu sehen? Nicht unbedingt. Aber Paul ist jetzt seit mehreren Wochen mein Schüler und bisher habe ich ihn kein einziges Mal zu Gesicht bekommen. Oben ist er nicht. Dann habe ich leider auch keine Ahnung, wo Paul steckt. Das Gefühl kenne ich. Kommen Sie erst mal rein. Gerne. Möchten Sie was trinken? Wenn Sie ein Wasser hätten? Nehmen Sie Platz, bitte. Was ist denn hier los? Und jetzt noch mal von vorne. Sie sind also Pauls neue Lehrerin. In Französisch, genau. Ich bin von Hamburg hierher versetzt worden und habe seinen Kurs übernommen. Und Sie haben Paul in diesem Schuljahr kein einziges Mal in Ihrem Kurs angetroffen? Nicht einmal. Er macht sich jeden Morgen auf den Weg und aufgefallen ist mir auch nichts. In den anderen Fächern ist er auch regelmäßig anwesend, wie ich jetzt erfahren habe. Nur bei mir fehlt er immer. Ständig heißt es, er ist krank, er ist entschuldigt. Ich verstehe das nicht. Ich kläre das, sobald ich ihn sehe. Das kann ich nur hoffen, Frau Brandner, denn wenn Paul nicht bald im Unterricht erscheint, muss ich die Schulleitung einschalten. Hallo. Wiedersehen. Wiedersehen. Hallo. Was war das gerade? Paul schwänzt die Schule? Auf jeden Fall den Französischunterricht. Erst bleibt Lisa fast sitzen und jetzt das. So kenne ich Paul gar nicht. In seinem Alter macht man ihm ab und zu mal blau. Aber doch nicht seit Wochen. Da muss irgendwas vorgefallen sein. Ich krieg auch gar nichts mehr mit. Wer weiß, mit wem er tagsüber so rumhängt. Für sein Verhalten gibt es bestimmt eine ganz simple Erklärung. Also wenn ich mir vorstelle, dass unser Kind die Schule schwänzen würde. Du meinst das Kind, das noch gar nicht gezeugt ist? Was nicht ist, kann ja noch werden. Ich kann es gar nicht mehr abwarten. Meine Frau mit einem dicken Kugelbauch. Warum ist es eigentlich immer mein dicker Kugelbauch? Du tust ja gerade so, als wäre es beschlossene Sache, dass ich das Kind austrage. Ist es nicht? Nein. Du kannst es genauso gut bekommen.
Natalie, hallo. Hey, Carla, ich dachte, ich schau mal wieder bei dir vorbei. Ach, gib das her. Natalie. Eine Zeitschrift für werdende Mütter. Du bist doch nicht etwa... Nein, um Gottes Willen. Naja. Susanne und ich, wir wünschen uns ein Kind. Hey, ich habe kein Problem damit. Ich will dir nicht wehtun. Carla, das ist lieb von dir, aber ich komme damit klar. Und wie wollt ihr das machen? Das wissen wir noch nicht. Wie war das für dich? Die Schwangerschaft. Naja, sagen wir mal so. Gregor und ich, wir hätten damals ein Kondom benutzen sollen, dann hätte ich mir einiges erspart. Erst wollte ich das Kind ja gar nicht haben, wegen Ansgar. Naja, und dann ging es mir gesundheitlich immer schlechter. Ja, das war schlimm für dich. Das war ein Albtraum. Ich durfte mich monatelang nicht bewegen, um das Kind nicht zu gefährden. Und genutzt hat's gar nichts. Leider kann ich nicht mehr schwanger werden, aber wenn ich könnte... Ich würde mich 9 Monate lang ins Bett fesseln lassen und nicht mal den kleinen Zeh bewegen. Das wäre es mir wert. Ich weiß, wie sehr du unter deiner Fehlgeburt gelitten hast. Aber verdrängen bringt auch nichts. Das habe ich von den Therapeuten in der Klinik gelernt. Trotzdem würdest du das alles noch mal durchmachen wollen? Ich wollte immer Kinder haben. Und ein Risiko bleibt eine Geburt immer. Sag mal, Carla, verstehe ich das jetzt eigentlich richtig? Du hast dich entschlossen, ein Kind zu bekommen. Nein. Ach, ich weiß es nicht. Ich habe mir nie Gedanken darüber gemacht, ob ich ein Kind haben will. Das war nie Teil meiner Lebensplanung. Und jetzt? Könntest du dir vorstellen, dass es ein Teil deiner Lebensplanung wird? Ich kann mir auf jeden Fall vorstellen, mit Susanne ein Kind zu bekommen. Aber es selbst austragen? Es liegt ja nicht mal daran, dass ich Angst hätte vor den Schmerzen. Oder der ständigen Kotzerei, den üblen Rückenschmerzen und der Tonne Übergewicht. Ich kann mir nichts Schöneres vorstellen. Nein, es ist eher die Vorstellung, dass ich meinen Körper 9 Monate lang mit jemandem teilen soll. Das macht mir Angst. Ihr redet über Schwangerschaften. Lasst euch nicht stören. Wie macht man das denn so als Lesbenpaar? Geht ihr zusammen, Bank? Na, für sie stellt sich die Frage ja auch nicht mehr. Sie lassen ihre Muttergefühle ja voll und ganz an meinem Sohn aus. Wir haben nur ganz allgemein über Schwangerschaften geredet. Also wenn ihr meine Meinung hören wollt. Darauf können wir gerne verzichten. Nein, wieso? Lass sie doch. Am Anfang wollte ich es natürlich nicht wahrhaben. Aber dann, als ich das erste Mal den Herzschlag meines Kindes gehört habe, ich hätte wirklich heulen können vor Glück. Und als er dann anfing, sich zu bewegen und ich merkte, da wächst jemand in mir heran. Ich habe noch nie vorher so ein intensives Gefühl von Nähe verspürt. Ja. Das verspürst du sicherlich nicht oft. Für dich also ein ganz besonderes Gefühl. Wollen wir hoch? Es ist nicht nur besonders, Carla. Es ist das Beste, was im Leben einer Frau passieren kann. Lass uns in ein paar Tagen wieder telefonieren. Und grüß Papa von mir, ja? Gut, mach ich. Tschüss, Elisabeth. Du kannst was erleben. Ach, du bist... Hallo, ich freue mich auch, dich zu sehen. Tut mir leid, ich dachte, es wäre Paul. Und ich hatte mich schon auf eine saftige Strafpredigt vorbereitet. Komm erst mal ran. Manchmal treiben mich die beiden wirklich zum Wahnsinn. Lisa und Paul? Warum hat mir eigentlich keiner gesagt, wie anstrengend Teenager werden können? Dann hätte ich mir das noch mal überlegt, ob ich die Mutterrolle übernehmen will. Genau darüber will ich mit dir reden, deswegen bin ich hier. Über Paul und Lisa? Nein, über die Mutterrolle. Beziehungsweise das Muttersein, also Mutter werden. Du weißt, was ich meine. Nein, nicht wirklich. Ich habe noch mal darüber nachgedacht, was du heute Morgen gesagt hast. Was habe ich denn gesagt? Dass genauso gut ich das Kind austragen könnte.
Ich bin überzeugt davon, dass eine Schwangerschaft ein ganz besonderes Erlebnis sein muss für eine Frau. Die meisten sind ja ganz wild darauf. Ich weiß noch immer nicht, worauf du hinaus willst. Susanne, ein Kind mit dir zu kriegen, ist mein größter Wunsch. Aber ich werde es nicht austragen. Ich kann es nicht. Und ich will es auch nicht. Bitte versteh mich nicht falsch. Es geht ja nicht darum, dass ich Angst vor 15 Kilo mehr auf den Rippen habe oder vor schlaflosen Nächten. Verstehe. Du willst nur nicht zum Heichelkurs. Ich bitte ernst. Tu ich doch, ehrlich. Es ist dieser plötzliche Gedanke, dass da ein Kind, ein eigenständiges Lebewesen in mir wächst. Das kann ich mir einfach nicht vorstellen. Ja, du findest das jetzt bestimmt absurd, weil eigentlich jede Frau diesen Wunsch hat. Carla, ich kenne eine Menge Frauen, die sich mit diesem Gedanken nicht anfreunden können. Heterosexuelle Frauen. Ja. Dann haben wir jetzt ein echtes Problem. Wieso? Vielleicht macht es mir ja gar nichts aus. Vielleicht wäre ich sogar stolz darauf. Was? Für dich wäre das okay? Und du würdest mir auch nicht irgendwann Vorwürfe machen? Doch. Wenn du mir ab dem 4. Monat nicht jeden Wunsch von den Augen abliest. Ich muss mich dann doch schonen. Komm her. Alles zu jeder Tageszeit. Und Nachtzeit. Es gibt ja auch noch das Personal. Untersteh dich. Ja, jetzt fehlt ja nur noch eine Kleinigkeit. Der passende Vater. Zum Frühstück in Schneiders. Okay. Ach, und es wäre super, wenn du uns gleich Informationsmaterial mitbringen könntest. Alles klar, danke. Dann bis morgen, Leo. Tschüss. Er hat Zeit und wird sich auch gleich erkundigen, welche Verfahren für uns in Frage kommen und zu welcher Samenbank wir gehen könnten. Bringt er Fotos mit? Ja, von den Spendern natürlich. Oder willst du nicht wissen, wie der Vater aussieht? Also ich weiß ganz genau, wie er aussieht. Er ist groß, dunkelhaarig, hat Locken und mindestens einen Doktortitel. Damit unser Kind ein altkluger Besserwisser wird? Nee. Der Vater sollte blond sein, nicht zu groß und sportlich. Ach, du stehst also auf Sportler. Deshalb willst du immer allein zum Joggen. Genau, und weil ich ständig fremd gehe, entscheiden wir uns auch für eine künstliche Befruchtung. Gerade noch mal gerettet. Aber eigentlich ist es wirklich mein Job, den Vater auszusuchen. Wieso? Weil ich mich besser auskenne mit Männern. Ja, genau. Du hast ja keine Distanz. Dann machen wir Schnick, Schnack, Schnuck. Oder wir lassen deine Kinder entscheiden. Ist ja schließlich auch ihr Geschwisterchen. Weißt du, was wir dann bekommen? Ein Wolleballer, der die Schule schwänzt, shoppen geht und ständig Liebeskummer hat. Nee, Schnick, Schnack, Schnuck. Jemand zu Hause? Wo kommst denn du jetzt her? Und ich dachte, ich hätte morgens mal meine Ruhe. Sag schon, wo warst du die ganze Nacht? Im Bett. Wo sonst? Und in welchem? Tja. Das wüsste meine neugierige Schwester wohl gern. Quatsch. Ist mir doch egal. Du kannst dich übrigens auf ein riesen Donnerwetter gefasst machen. So. Deine Französischlehrerin war gestern hier. Und Susanne weiß jetzt, dass du wochenlang Französisch blau gemacht hast. Ja, ich hol das alles nach. Lisa? In der Küche. Jetzt bin ich aber mal gespannt. Immer locker bleiben. Kommst du jetzt erst nach Hause?